Moin Moin, hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Und heute ist hier eine Runde Shakes and Fidget. Ja, und in dem Video heute wollte ich nur noch mal ein paar Infos loswerden zum aktuellen Thema der neuen Klasse und den neuen Servern. Und zwar, wer das gestern nicht mitbekommen hat, ich hatte das ja in den Kommentaren noch mal verfasst gehabt, die Klasse, die wir gestern gezeigt haben auf dieser Seite hier, auf der hier, die ist real, ja, also das wurde gestern nochmal alles, kurz nachdem ich das Video geuploadet habe, wurde das kurz danach bestätigt vom Community Manager von Shakes and Fidget. So viel zu Montag, ja, die Infos passen, also es sollte eigentlich erst Montag rauskommen, die Info. Alle genauen Details werden jetzt auch erst Montag rauskommen, um 16 Uhr etwa. Hatte er geschrieben, ja, da kommen dann noch die weiteren Infos und ja, die wurden nur durch diese Seite jetzt hier schon fälschlicherweise leider schon vorab angekündigt, ja, was da falsch gelaufen ist, keine Ahnung. Ja, und dann hatte er hier nochmal das Bild von ihr gepostet und noch die erste Dungeon-Grafik, hier sehen wir es, so sieht das Ganze aus, ja, und ja, so viel erstmal dazu, also das Ganze ist bestätigt hier, die Klasse wird safe kommen. Und wir haben ja auch, ich glaube, wie viel? 5? Ich bin mir jetzt nicht ganz sicher, wie viele Server. Auf jeden Fall haben wir sehr viele Server, die auch am Freitag starten. Ihr seht es bereits, der deutsche Server und alle anderen Server starten simultan gleichzeitig um 16 Uhr, so wie sie es immer tun, am 3. April. Ja, am 3. April um 16 Uhr startet ein deutscher Server mit der neuen Klasse gleichzeitig, ja, und das auch noch in, glaube ich, Tschechien, Polen, keine Ahnung, Frankreich, ich weiß es nicht genau, auf jeden Fall irgendwie 4 bis 5 Server starten da gleichzeitig und es ist kein internationaler Server, wie ich das erst vorher gesehen hatte, sondern tatsächlich jetzt wird das Ganze unterteilt in Unterserver sozusagen oder einzelne Server für jedes Land. Dankeschön für sehr aufmerksamen Viren- und Bedrohungsschutz. Ja, auf jeden Fall wird das Ganze aufgeteilt in halt die Server für die eigenen Länder sozusagen und kein internationaler Server. Der internationale Server wäre ja der W40 gewesen. Das wäre wieder ein Jubiläumsserver. Das heißt so viel, es ist ein runder Server und da würden sie dann wahrscheinlich irgendein kleines Special oder sowas vielleicht drauf machen. Auf jeden Fall sind diese runden Server immer sehr beliebt und ich wollte euch einfach nur noch mal mit auf den Weg geben, bevor ihr jetzt sagt, ihr wollt die neue Klasse testen und habt irgendwie schon jetzt vielleicht auf W40 gewartet und startet jetzt aber doch vielleicht auf dem deutschen Server, dann lasst euch auf jeden Fall gesagt sein, S41 wird, so wie es immer ist, wenn eine neue Klasse rauskommt, ein Server sein, wo fast ausschließlich nur die neue Klasse gespielt wird. So, jetzt liegt es natürlich an euch. Ist es euch egal, ob ihr jetzt nun fast nur gegen dieselbe Klasse spielen wollt? Dann könnt ihr natürlich auf den Server joinen. Aber lasst euch gesagt sein, die obersten Ligen werden voll sein mit Dämonenjäger. Also von daher, ja, mein Ratschlag vielleicht an euch, falls ihr euch noch ein bisschen gedulden könnt, ich gehe mal von aus, dass der nächste Server wieder ein internationaler sein wird und das wird wahrscheinlich den W40 werden, da gehe ich mal sehr stark von aus. Es ist sehr unwahrscheinlich, dass hiernach nochmal direkt ein deutscher Server kommt. Ja, und deswegen, rate ich euch oder zu überlegen, ob ihr wirklich jetzt knallhart durchziehen wollt auf den Server. Erstmal, deutsche Server sind immer noch ein Stück weit verschwitzter und härter als die internationalen Server. So viel sei schon mal gesagt. Vor allen Dingen jetzt mit der neuen Klasse, die viele testen wollen. Ja. Wenn ihr wirklich dauerhaft auf dem Server spielen wollt und vielleicht die neue Klasse testen wollt, dann könnt ihr das ja auf dem Server machen. Vielleicht gefällt sie euch und dann ja, testet ihr sie nur mal an, um sie dann vielleicht auf W40 mit zu integrieren, so falls ihr dann noch ein bisschen warten könnt. Dann habt ihr aber wahrscheinlich eher dann wieder so eine Vielfalt an Klassen parat und ja, dann ist das Ganze wieder so ein bisschen gebalanced, denke ich mal. Und ja, ich wollte euch nur damit nochmal darauf aufmerksam machen, dass es halt wirklich so sein wird, wenn ihr anfangen wollt auf dem neuen Server, dann wird es zu 100% so sein, dass es ein Dämonenjäger
Schrägstrich Server-only wird. Und ich sage euch schon mal, wie ich das Ganze handhaben werde. Ich werde am 3. April, wenn der Server released, werde ich einen Livestream machen. Ja? Also das kann ich euch schon mal sagen. Ich werde den ganzen Serverstart mit der neuen Klasse Livestream. Und das heißt also so 15:30 Uhr ungefähr starte ich meinen Stream und dann geht das Ganze ab und dann können wir zusammen den Serverstart mit der neuen Klasse testen und uns angucken. Ja? Ich bin mir noch unsicher, ob ich eine eigene Gilde gründen werde oder ob ich in irgendeine Gilde einfach nur joinen werde. Ich tendiere momentan eher zum Zweiteren, weil ich nicht noch mehr Zeit habe, um noch einen 5. Account gleichzeitig zu bespielen. Ich würde zwar gerne, ja, keine Frage, aber leider ist das zeitmäßig einfach überhaupt nicht drin. Die 4 Klassen, die ich jetzt schon momentan spiele, sind schon wirklich mehr als genug, ja. Da überlege ich jetzt auch schon immer die ganze Zeit, ob ich nicht vielleicht einen Account abgebe, weil es ist halt wirklich relativ viel so. Und die anderen 2 Free-to-Play-Accounts, die leiden da auch drunter. Das merke ich halt auch wirklich sehr stark. Und jetzt noch eine neue Klasse denn mit hinzuzufügen, ist dann halt ein bisschen lebensmüde, sag ich mal. Aber ich lasse mir trotzdem nicht die Laune verderben und werde davon abgesehen trotzdem auf dem Server starten. Natürlich aus dem Grund, weil ich auch die neue Klasse testen möchte. So. Ob ich das Ganze denn längerfristig spielen werde, das wird sich dann rausstellen. Und dann werden wir halt sehen, ob die Klasse halt wirklich bockt, ob die Spaß macht, ja, ob sie mir was taugt oder ob die einfach nur totaler Crap ist. Das wird sich dann zeigen, wenn es soweit ist und danach werde ich dann entscheiden. Aber auf jeden Fall, Standpunkt jetzt, werde ich die ganze Klasse natürlich ausprobieren und das Ganze, wie gesagt, auch live festhalten und ja, wahrscheinlich auch, ich denke mal, mindestens einen Monat zocken, so, damit man so ein bisschen Gefühl für die neue Klasse bekommt. So. Das werde ich auf jeden Fall machen. Also einen Monat werde ich mindestens auf dem Server auf S41 bleiben. So. Ja, falls ihr den Link dazu haben wollt, den kann ich euch hier unten in die Videobeschreibung packen. Jo, das auf jeden Fall zu den Infos soweit. Wollte ich euch nur noch mal Bescheid geben, wie es da so jetzt bei mir aussieht, falls da irgendwie Leute fragen sollten oder so. Keine Ahnung. Ich werde wahrscheinlich wirklich, denke ich mal, ja, nur das Ganze antesten und dann einen Monat halt dann mal gucken, was so geht auf dem Server und wie sich die neue Klasse spielt. Und ja, danach dann eventuell aufhören oder halt, wie gesagt, mir bockt die Klasse so doll, dann könnte es eventuell sein, dass ich meinen Krieger abgebe. Also wenn die Klasse mir so doll gefällt, dass ich die Klasse dem Krieger hier bevorzuge, oder ja, also dass mir die besser gefällt als der Krieger hier, dann könnte es sein, dass ich den Krieger abgebe und dann mit den Dämonenjäger weitermache. Das kann ich aber jetzt noch nicht sagen. So, und ich möchte den Krieger auch wirklich nicht gerne abgeben wollen, weil ich den halt auch recht gerne spiele. Ne? So viel sei auf jeden Fall mal gesagt. Aber ja, es kann halt sein, dass die Klasse mir so viel Spaß macht. Man weiß es halt nicht so. Ne? Man weiß halt nicht, was auf einen zukommt. Man weiß halt nicht, wie die Klasse sich verhält so und was sie überhaupt drauf hat, wie die in den Dungeons abgehen wird. Es wurde ja schon gesagt, dass die halt wohl sehr gut sein soll in den Dungeons, wovon ich auch wirklich mal ausgehe, weil wenn man sich dann wirklich hochhealen sollte, das ist halt schon ein Element. Ich weiß zwar nicht, um wie viel sich das Ganze heilt und wann die Heilung auch einsetzt, das weiß ich halt auch nicht. Darüber kann man spekulieren, das weiß man halt jetzt wirklich noch nicht. Aber ich gehe mal von aus, viel Leben zu haben und das ist ja eventuell, das setzt sich ja gleich mit sich zu heilen, sag ich mal, ja, weil man da halt auch immer wieder Leben bekommt. Dementsprechend hat man ja auch mehr Leben sozusagen. Ne? Es kommt halt nur darauf an, wenn sich denn im Laufe des Fights die Angriffe immer weiter hochstacken. So, also vom Schaden her wird das ja, umso länger der Fight geht, umso stärker. Da bin ich halt gespannt, wie das skalieren wird. Ich denke mal, das wird nicht auf die Heilung beeinflusst so. Also
Der Gegner schlägt trotzdem immer weiter härter zu, aber ja, er heilt und der Gegner heilt sich halt, also der Dämonenjäger heilt sich halt normal weiter und das wird halt nicht davon beeinflusst. Schwierig zu verstehen, habe ich jetzt schlecht ausgedrückt an der Stelle. Ich hoffe, man konnte es trotzdem irgendwie ja, einigermaßen raushören, was ich damit verklickern wollte. Ja, also im Prinzip die Runden in einem Kampf, die Angriffe werden halt immer stärker so. Umso länger der Kampf geht, desto, ja, das heißt, am Ende kommen dann die ganz harten Hits. Es kann halt aber halt sein, dass sich jetzt der Dämonenjäger gegenheilt, so, aber der Gegner haut trotzdem immer noch so harte Hits raus und das wird nicht irgendwie abhängig vom Leben so sein. Also die Streak bleibt weiter bestehen, sozusagen. Ich glaube, jetzt habe ich es ein bisschen besser ausgedrückt. Ja, wir werden sehen, was das Ganze für uns bereithält. Wie gesagt, schreibt mir mal in die Kommentare, ob ihr auf der neuen Welt spielen werdet. Ich denke mal, ganz viele von euch werden auf jeden Fall die Klasse zumindest mal ausprobieren. Ja, und ich bin mal gespannt, was das Ganze so für uns bereithält. Ja, schreibt es mal in die Kommentare rein, würde mich sehr interessieren. Ich hatte auch noch nicht weiter was dazu gehört. Ich weiß, die anderen Server, also Tschechien, Polen und die ganzen anderen Server, die da noch am Start sind, die haben alle noch einen Promoted YouTuber. Das heißt sowas wie bei Unge damals, dass ich die Community 3 Profilbilder aussuchen konnte und das, was am meisten Stimmen hat, mit dem musste er dann spielen. Das haben die ganzen anderen Server. Von den Deutschen habe ich hier jetzt noch nichts gehört, dass irgendein Promoter oder YouTuber den Server hier bewirbt. Also ist es wahrscheinlich auch, ja, entweder heißt wirklich nicht gehört oder es ist halt wirklich ein YouTuber-freier Server, was ja auch eventuell den einen oder anderen taugt, ja, weil das halt dann nicht nur eine Community ist von einem YouTuber, sondern die SF-Community, die da drauf spielt, so. Ja, so viel dazu. Falls es euch gefallen hat, lasst gerne einen Kommentar oder eine Bewertung da. Ansonsten wünsche ich euch noch einen super schönen Tag. Vielen Dank fürs Zuschauen, haut rein und bis zum nächsten Mal.